YouTube behält uns letzte Folge mein Attack. Baby Hawk schon wieder. Ja. Außerdem wird ein bisschen weiter gebaut, mein Haus. Und falls ich wundert, ich war eigentlich hier oder hier oder hier oder hier oder hier. Dann ist er gelaufen. Entschuldigung. Alles? Hallo. Dann lass mal. Nein, Junge, ich hab mich verzählt wegen... Ajo! Oh, tut mir leid, ich wusste nicht. Nein, tut mir leid. Pizza Panda. So. Wenn ihr Russen mögt, gebt einen Daumen nach oben. Nein, Spaß, ich habe nichts gegen Russen. Hast du was gegen Russen, Janis? Nee. Ja, total. Nee. Ja. Wahrscheinlich. Wir müssen jetzt eine schöne Stelle suchen. Ich baue genau hier. Hier. Was, wenn ich das so mache? Oder? Weshalb euch der Trio will sehen. Ich baue genau hier. Ja. Ich muss auf die Uhr gucken, wie viel Uhr wir haben. Genau jetzt. Jetzt machen wir eine Viertelstunde, oder? Ab jetzt. Bis Viertel nach. Oh, ich baue genau. Warte. Er baut da. Und ich baue hier. Ich baue das auch sowas. Ja, und das weißt du was? Hm? Friss meine Scheiße, die weiß es. Mit PvP an? Ja klar. Wir gegen die Schneebälle nicht. Weil Schneebälle die Scheiße finden. Ja. Nein, doch. Was soll ich jetzt bauen? Was könnte ich denn schönes bauen? Was baust du? Okay, ich weiß, was ich baue. Was baust denn du? Okay, ich weiß, was ich baue. Nein, ich baue nicht das gleiche wieder. Ich bin noch nicht geistesbehindert. Das sieht ein bisschen scheiße aus. Sieht das hier ändern? Ich hab voll Hunger, hab kein Essen. Hast du Essen vielleicht? Nein, Da kommt auch ein Apfel. ich habe keinen Apfel. Ist aber. Ich weiß doch nicht, was ich baue, aber ich baue einfach. Oder was hältst du davon, Janis? Wunder, Hübsch. Wunder. Hässlich. Was? Nick. Ja. Au. Geh weg. Lass den Baum, es sieht cool aus. Nö. Bam. Habe ich ihn einfach abgeholzt. Ist zwar tot, aber... Obwohl ich Bäume mag, habe ich ihn einfach abgetotet. Ich muss das ganze Gras hier wegmachen. Warte. Ja. Warte, ich helfe mir aber so weit was. Ich brauche den ganzen Laub. Gib bitte Laub mir. Ich brauche den für mein Haus. So, hier. Ich hab hier. Über ein Stack kannst du nicht behalten. Nein. Was habe ich? Ein Stack und 14. Janis, du machst mich stolz. Ein Stack und 17. Ich habe fast nur noch Essen. Nein. Nein. Nein, ist ohne Witz. Nein, ich habe kein Essen. Oh nee, warum kannst du noch sprinten? Ich habe voll Essen. Also ich habe keinen Hunger. Verlierst du total wenig oder verlierst du voll schnell oder voll Kommt drauf lang? an, ich renn ja nicht rum oder hopp voran. Okay, wie sieht das aus? Nee, Hora, wie sieht das aus? Warte. Cool.
sag mal wirklich, wie sieht das aus? Ja, cool. Meint er das jetzt ernst? Hat der wirklich gesagt, ich bin cool? Oh, sorry, Leute. Oh, sorry, Leute. Sorry. Ich hab den Türken auf der Bank. Na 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 na. Ohne Türken kann ich nicht mehr leben. Ich bin blank. Deine Mutter, ich erkennen kann. Nein. Boah. Ich hab den Türken auf der Bank ohne Türken ich noch werden. Was baue ich hier eigentlich? Bullshit. Nein, shit bull. Ach so, stimmt. Die untere Reihe kommt dann weg. Oh, mein Hund nervt mich gerade jetzt davon. Also Leute, die Erde baue ich nicht hin. Also die Erde baue ich noch weg, aber jetzt kommt's. Ich baue jetzt. Ich will erstmal, dass das hier schön gerade ist. Mars geht nicht komplett auf. Oder Moment. Das ist asynchron. Und Hundi. Mit dem Hund? Was? Sie ist auf meiner Schoß gerade. Die. Das sind er. Ja. Sitzt gerade auf meiner Schoß. Auf deiner Schoß. Ja. Oh, Felix ist an. Oh, wie viele Folgen hat wir denn noch vorproduzieren? Warte. Spatz! Ah! The magic is so bad. Nein, wir sind noch kein bisschen ein Stück von dem, wie weit der ist. Der hat schon 8 Folgen. Wir sind jetzt bei der 6. ne? 7. 17? Machen wir auch Chat aus Optionen. Fuck. Wir haben noch 10 Minuten. Mehr Spieler, Einstellungen, Chat, nur Befehle. So. Und dann einfach nur Chat versteckt. Mach einfach. So. Fuck. Wir haben noch 10 Minuten, ne? Und? Ja, die baue ich. Hier ist nützlich. So und so. Ja genau, ich wollte hier. So jetzt. Witch! Hilf mir! Hat die Witch gemacht. Geil. Ich hab 3 Sticks bekommen, Alter, von der Witch. Janis. Cool. 3. Da bist du. Bist du hinten? Jetzt die Hälfte der Hälfte. Kannst du schlafen? Nein, kann ich nicht. Ich Bock, ein Dach aus Laub zu bauen. Mach. Okay, Leute. Blatt. Sorry. Blatt. Leute, ich muss das einfach ändern. Okay, ja. Stein, ja. Kann man machen. Hier muss ich noch was hinbauen. Oh nee. Ich habe mein ganzes Zeug da gelassen. Das ist doch Dreck.
Kannst du schlafen gehen? Nein, warte. Bitte, komm. Ich schläft einfach. Sag's, wenn es fertig ist. Okay. Ausgeschlafen? Ja. Nein. Morgen ist wieder Schule, bäh. Warte mal kurz. Ich muss mal kurz was machen. Ich tue einfach jetzt mal ein Dings machen, einen kurzen Cut und wir sehen uns gleich. Okay Leute, da bin ich auch schon wieder mit meiner Folge. Wie viel Zeit haben wir jetzt eigentlich noch? Also ich habe jetzt... Nee. Egal, wir haben beide noch 5 Minuten. So. Ich habe echt voll die harten Essensprobleme. Okay. So, also die Form haben wir schon mal einigermaßen. Ach komm, Jolo. So. Form haben wir schon mal, hab ich gehört. Was sage ich denn als? Okay, Leute, hat doch perfekt für einen Snack gereicht. Ich hacke gegessen so gut wie. Sieht gar nicht mal so scheiße aus, finde ich jetzt. Mein Haus. Meins. Mein Haus. Achso, warte. Als das Schlag. Mann. Ich hätte auch ein bisschen Stein behalten sollen. Wie ist mein Haus bisher? Hast du ein bisschen Stone? Ja. Krieg ich kurz was? Ihr werdet zuerst mein Haus. Warte, ich bekomme. Oh. Ja, also von... Ja, sieht gut aus, also... Und ich komme angelaufen, ich habe ultra Hunger. Von außen sieht gut aus. Kommst du zu dem Haus und gib mir bitte... Das dauert ein bisschen, bis ich angelaufen komme. Oder wieder Pfeile. Leute, ich weiß, ich habe ein rohes Schweinefleisch, aber ich will zuerst braten. Oh Mann. Komm zu meinem Haus, da ist die Dealerei. Okay. Gib mir ein bisschen Stein, bitte. Wie viel? Ein Stack? Also ich benutze nicht alles. Hier unten liegt. Ich hab noch ein Stack, wenn er noch mehr. Nee. Was hängt jetzt? Es hängt es gerade, okay. Mann! Es hängt gerade richtig hart. Hängt. Ja, es leckt gerade richtig hart. Okay, Leute, wegen diesem kurzen Hängen mache ich ganz kurz einen Cut. Boah, ey, ist da los? Während der kurzen Hängen mache ich eine Cut. Okay, 3, 2, 1. Und da werde ich wieder. Oh Gott, es leckt irgendwie immer noch. Bei mir nicht. Okay. Das ist auch. Okay. So Leute. Oh nein. Speicherplatz ist voll. Wirklich. Da. Wir löschen schnell was. Und ich kurz schnell gucke. Gucke. Nein, So, dann logge ich mich mal lieber aus. Programme deinstallieren. Ich habe so viele unnötige Apps, muss ich sagen. Apps sage ich schon. Ich habe noch 2 Minuten. Dann haben wir die 7. Folge oder die 8. Ich weiß es nicht. Janis. 7. oder 8. 7. Fuck! Oh. Scheiße. Ja genau, also ich bin jetzt voll der Brainfucker, Alter. Nein, komm. So, hier Speicherplatz. 3, 2, 1. Und da bin ich wieder. Ging gerade nichts dabei. Ich eben keinen Speicherplatz mehr hatte. Deswegen leckt es schon wieder. Moment. Was ist denn da los?
Das frage ich mich auch gerade. Das meine ich ernst. Nice, GG. Fraps hat sich irgendwie... Okay. Was GG? Was ist mit Fraps los? Wie der immer ausrastet hier. Okay. Was ist denn? Ich weiß, was da los ist. Du bist einfach schwul. Nein. Du bist nicht schwul. Nein. Nein. Okay, das müsste reichen. Okay, 3, 2. Deine Mutter. Und da bin ich wieder. Jetzt sollte es eigentlich einigermaßen wieder flüssig laufen. Ja, läuft's auch. Oha. Jetzt hat er schon wieder so ein scheiß Ruckler. Die kann sich meinen PC mal wieder neu starten, weil der läuft schon zu lange. Meine Oh Augen. Gott, jetzt ruckelt es gerade zu hart. 180.000 Stunden. Ich deinstalliere auch gerade irgendwas. So ein Idiot. Komm. Och Mann. Komm schon. So, Ah, jetzt stimmt, geht's. stimmt. Ich muss die Jetzt Folge geht's wieder. beenden. Ich muss die Folge beenden. Ich noch nicht. Okay, Leute, das war's jetzt schon mal von meiner Seite. Okay, ich beende einfach jetzt, weil jetzt macht keinen Sinn mehr. Okay, dann machen wir beide beenden und ich Was sage wird mit der Folge? Bewertet die Folge, wenn es dir gefallen hat. Tschö. ciao.